Musik Ja hoi Leute, ich bin Mini Cafiko und heute erzähle ich euch sieben Lügen und eine Wahrheit. Ich kann fließend Klingonisch sprechen. Als ich mal klein war, bin ich mit einem Regenschirm aufs Dach geschiegen und bin einfach vom Dach gesprungen, weil ich dachte, ich könnte damit fliegen. Ich wollte eigentlich Beauty-Guru werden. Meine Eltern kommen aus Sri Lanka und sind eigentlich adelig. Also wäre ich theoretisch eine Prinzessin, wenn ich jetzt noch in Sri Lanka leben würde. Schwarz ist eigentlich gar nicht meine Naturhaarfarbe. Als ich klein war, habe ich schon mal 50 Pfennig verschluckt. Ich liebe Rave-Partys. Ich verfolge schon lange das Ziel, mal in Japan ein erfolgreiches J-Pop-Eide zu werden. Ja Leute, das waren meine sieben Lügen und eine Wahrheit. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen und ich hoffe, ihr findet heraus, was die Wahrheit von den ganzen Sachen war und was die Lügen. Und natürlich könnt ihr auch auf meinem Kanal Mini Cafiko vorbeischauen. Wenn ihr so nerdigen Stuff rund um mein Leben und alles erfahren wollt, dann könnt ihr da gerne mal vorbeischauen. Und ja, dann sehen wir uns vielleicht auf meinem Kanal. Bye bye! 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 Bye bye!